Ich bin nüt. Ich bin niemand. Die Madame de Meuron aus dem Teig von Bern hat einmal gefragt: „Seid ihr jemand oder nehmt ihr den Lohn?“ Ich nehme Lohn. Ich bin nüt. Das macht nichts. Es ist immer noch besser als gar nichts. Da bin ich lieber nicht. Nichts sein ist nichts. Gar nichts sein ist nichts als nichts. Der Donald Trump, der Wladimir Putin, der Erdogan, der Bashideur, die sind jemand. Ich bin nichts. Gut, der Baschi hat oben auch nichts. Und der Putin nicht viel. Und der Trump wahrscheinlich ein Hampfler Kamelhaar. Da habe ich wenigstens nicht nichts. Aber ich bin nichts. Der Warren Buffett, Investmentunternehmer, Grossinvestor, mit 10 Milliarden Dollar schwer. Da dagegen habe ich nichts. Ich habe nichts. Aber ihr Swiss-Präsident, der Peter Grünenfelder, der entwickelt Ideen für übermorgen. Die habe ich nicht. Ich habe nichts. Der Arbeitgeberpräsident, Valentin Vogt, der hat etwas zu sagen. Der sagt, was wir wert sind. Er hat nur Angst, wenn das Rahmenabkommen nicht durchkommt, sie anständige Löhne zahlen. Diese Angst muss ich nicht haben. Ich habe nichts. Präsidenten von Real Madrid, Barcelona, Paris Saint-Germain, Juventus, Liverpool und ihre Spieler, Ronaldo, Messi und wie sie alle heißen, die haben etwas. Alles Millionäre. Oder IB. Von Basel wollen wir jetzt nicht reden. Ich kann nicht einmal shooten. Ich bin nicht. Nicht. Einfach nicht. Und habe nicht. Aber habe ich mir schon mal überlegt, ob ich mit denen täuschen will? Mit einem Trump, buttert wie eine Frau. Mit einem Putin, der kriegt ja den rechten Arm nicht mehr ab. Oder mit einem Erdogan, wo man nachher sagt, er habe Geissen gern. Und den ganzen Tag den die nur liegen. Nein! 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 Und der Bashideur, der wäre mir zu klein. Oder mit einem Xherdan Shaqiri täuscheln. Rumlaufen mit O-Bein, mit einem IQ wie einem Kieselstein. Das Tollste für den ist der Adler machen im Liebling im Schweizer Kreuz. Nein! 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 Wenn er wenigstens den Basilisk gemacht hat! Da bin ich lieber nicht. Aber bin ich wirklich nicht? Sind wir alle niemand? Wir sind gegen die hier alle nicht, das mag stimmen. Am Schluss sind wir alle nicht. Aber ich glaube, wenn ich so denke, sind wir nicht für nichts da. Wir alle hier haben unsere Bestimmung auf dieser Welt. Ich habe auch meine Aufgabe und die muss ich erfüllen. Du und du und du auch. Jeder halt auf seine Art. Also, packen wir's an. Wir sind nicht nichts. Wir sind jemand. Madame de Meuron.